Das war so nicht geplant. Das war nur für mich. Aber, da es jetzt schon passiert ist, will ich das doch nachher posten. Und, was ich damit sagen will, egal wie du aussiehst, egal, Haare strubbelig, unvorteilhafte Figur, irgendwas zu eng, kein Sport-PH an, alles scheißegal. Wenn du dich wohlfühlst, ist alles super. Mach die Augen zu, fühl dir den Reifen, fühl dir die Musik und hab einfach Spaß dabei. Das ist einfach das Wichtigste. Und auch für die Anfänger gilt das selber. Ihr müsst euch natürlich nicht direkt in den Garten stellen oder in den öffentlichen Park oder sonst irgendwo hin. Aber, zieht euch das an, was euch gefällt. Oder in Unterwäsche, übt es in Unterwäsche drin, macht euch gute Musik an, macht die Augen zu und macht euch mit euren Reifen vertraut. Also, das war's. Und, du bist gut, so wie du bist. Du musst dich mit dir wohlfühlen und nicht irgendein anderer. Mach es für dich und alles wird gut. So, genug gequatscht. Ich mach dann weiter. Ohne euch, so wie ich es eigentlich vorhatte. Tschüss. This is crazy. Hi. Pretty, pretty please, don't you ever, ever feel like you're nothing fucking perfect to me. Hey, we're gonna fall.